السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Im Zuge der Freitagsansprachenserie der Badri Sahaba werde ich heute fortfahrend über Hazrat Yazid berichten. Er gehörte dem Stamm des Quraysh Banu Huzama an und es waren die Verbündeten von Bani Abdus Shams. Einige sagen, dass sein Name Al-Abd war, aber das stimmt nicht. Hazrat Yazids Vater hieß Uqaysh bin Riyad und seine Kunyat war Abu Khalik. Hazrat Yazid hat an der Schlacht von Badr, Uhud und an der Schlacht von Khandaq teilgenommen, als auch in allen anderen Schlachten neben dem heiligen Propheten Muhammad gekämpft. Hazrat Yazid hat in der Schlacht von Badr Amr bin Sufyan getötet im Kampf. Einer seiner Brüder hieß Said bin Uqaysh, welcher mit seiner Familie von Mekka nach Medina auswanderte und zu den Muhajirin zählt, zu den Anfänglichen. Ein Bruder von ihm hieß Abdurrahman bin Uqaysh, welcher in der Schlacht von Uhud zum Märtyrer würde. Hazrat Yazid hatte eine Schwester, die Amna bin Uqaysh war, welche zu Beginn des Islam in Mekka den Islam angenommen hat. Und auch diese hat mit ihrer Familie, ist mit ihrer Familie nach Medina ausgewandert. Also Yazid ist in der Schlacht von Yamama im 12. Hijri, im Jahr 12 nach Hijri verstorben. Auch darüber habe ich schon anschneidend berichtet. Jetzt werde ich etwas ausführlicher berichten. Manche Historiker sagen, es war 11 nach der Hijra und andere wiederum sagen, es war 12 nach der Hijra und diese Schlacht wurde Ort von Yama gegen Musailama Kazab gefochten. Ikrima bin Abu Jahl war der General, welcher entsandt wurde durch Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, um Musailama Kazab zu bekämpfen. Und dieser hat eine Gruppe in der Obhut von Hazrat Shrabil entsandt, also als Nachzügler, aber Hazrat Ikrima hatte bereits den Kampf mit Musailama begonnen. Als Hazrat Shrabil, also der als Nachzügler mit seiner Gruppe entsandt wurde, um anzuschließen,
hat darüber berichtet, dass Hazrat Ikrima bereits die Schlacht begonnen hat. Und Hazrat Abu Bakr Siddiq hat daraufhin ihm zurückgeschrieben, du sollst mich nicht in einem Zustand treffen zurück in Medina, in dem die Menschen eine Schmach und eine Niederlage erkennen. Du sollst kämpfen und mit dem Sieg zurückkommen, damit die Menschen Stärke erfahren. Und sie haben dann strategisch sich ausgetauscht. Hazrat Abu Bakr Siddiq hat eben Sahaba der Muhajirin und der Ansar mit ihm entsandt. Abu Huzaifa, Hazrat Zaid bin Khattab, solche große Sahaba waren ebenfalls mit dabei, und Hazrat Shabil, also die Gruppe, die später anführte. Und als er ankam, hat er sich Hazrat Ikramas Gruppe angeschlossen und den Kampf Musailama Kazab aufgenommen und ihn schließlich besiegt. Hazrat Yazid hat hinten aufgepasst, dass niemand die Gruppe von hinten, das Heer von hinten greift. Möge Allah er sagte, dass Allah er hatte die Auffassung, Yazid hatte die Auffassung, dass Allah Ta'ala von rechtschaffenen Menschen die Gebete erhöht und diese auf diese Weise Muslimen, und nicht auf praktische Weise, sondern auf diese Weise Muslimen und Gläubigen beistehen können. In dieser Schlacht heißt es, dass es 13.000 Muslime waren und 40.000 Nicht-Muslime, Ungläubige, die auf der Seite von Musailama Kazab kämpften. Musailama Kazab kam zu Lebzeiten des heiligen Propheten zum heiligen Propheten, und der heilige Prophet bildete ihn eine andere Person, sagte Sur, kam zum heiligen Prophet, den er zum Gelehrten ausbildete, und der heilige Prophet entsandte ihn zum Musailama Kazab, und um zu überprüfen, was es auf seinen Anspruch, mit seinem Anspruch auf sich hat, Prophetenschaft. Dieser aber kehrte vom Glauben ab und hat begonnen, falsche Dinge über den heiligen Propheten zu verbreiten. Und das ist die Regel. Diejenigen, die abtrünnig werden und vom Glauben abfallen, sie pflegen dann falsche Geschichten im Umlauf zu bringen. Er also wurde entsandt, dieser wurde also entsandt zu Lebzeiten des heiligen Propheten vom heiligen Propheten zu Musailama Kazab, um dort Reform zu betreiben, aber stattdessen hat er sich dem Gehorsam von Usailama ergeben und hat gehandelt, wie er sagte, und Musailama sagte ihm, du sollst einen Brief an den heiligen Propheten schreiben und dich erklären, und dieser Brief war eine Ansage des Kampfs, eine Provokation. Es heißt, dass dieser Sahabi in der Schlacht, die zuvor berichtet wurde, also gegen Musailama, 11 oder 12 nach Hijra, auf weitere Muslime wartete,
kurz bevor er gegen dem Heer des Gegners stand. Und der Sohn von Muselma, Shrabil, hat alle anderen Gruppen, die sich Muselma angeschlossen hatten, zum Kampf aufgefordert und diese aufgehetzt gegen die Gruppe der Muslime. Die Flagge von Ansar war in der Hand von Hazrat Thabit bin Qais und die Flagge der Muhajirin, die der Sahabi hielt, dieser Sahabi verstarb. Die Sahaba sind während der Schlacht auseinandergegangen und mussten zurücktreten. Hazrat Abu Bakr Siddiq hatte eine Person von der Gruppe von Muselma gefangen genommen, also Khalid bin Walid. Und als man sich auf das Zelt von Khalid bin Walid zusteuerte, sah man, dass Personen die Frau von Khalid bin Walid angreifen wollten. Ein Muslim sagte: Ich habe ihnen Zuflucht gewährt, dass sie werden uns nichts tun. Trotzdem haben sie das Zelt von Khalid bin Walids Frau geschädigt und sind weggegangen. Die Schlacht war, manchmal hatten die Muslime die Oberhand, manchmal die Ungläubigen. Als Khalid bin Walid die Situation nochmal analysierte, sagt er, dass das Heer der Muslime auseinandergehen soll. Jeder Stamm soll mit ihren Leuten auseinandergehen und dann sollten wir nochmal analysieren, von wo aus die Muslime angegriffen werden. Und Khalid bin Walid sagte, dass es eine nicht größere Schmach in seinem Leben gab als der heutige Tag. Khalid aber hat währenddessen auch erkannt, solange Muselma nicht getötet wird, solange kann dieses Heer nicht besiegt werden. Er ging also voran mit einer Truppe und begann die Ungläubigen, die sich ihm im Weg stellten, zu töten, nachdem er das Nara ausgerufen hatte. Muselma Kazab hat sich eingeschlossen. Hazrat Bara bin Malik, der mit anderen das umzingelte, sagte: O Muslime, helft mir auf diese Mauer zu steigen und ich werde dann hinabsteigen in diese Kammer, in der er sich versteckt hat. Es war ein sehr mutiger, aber Hazrat Bara sagte und beruhte darauf, dass man ihn hält, auf die Fassade zu steigen von diesem Garten. Es war keine Kammer, es war ein Garten. Schließlich überzeugte er seine Gruppe, die ihm verhalf, hochzusteigen mit einigen anderen. Auch Washi war dabei unter ihnen und dieser tötete mit einem Ansari nach einer Überlieferung Elma. Es war eben jener Washi, der auch Hazrat Hamza, den Onkel von Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in der Schlacht von Uhud umgebracht hatte. Washi pflegte später zu sagen, dass Allah es besser weiß, wessen
wessen Angriff Muselma Kazab tatsächlich getötet hat. Aber wir haben ihn beide verwundet. Deshalb, man kann eigentlich den Überlieferungen nach beurteilen, dass es höchstwahrscheinlich Wahshi war, der ihnen den Todesstoß verpasst hat. Hinterher hat man gesagt, dass diejenigen, die die Muslime bekämpft haben, erstmal, dass das sehr Unerfahrene waren. Man hat den Muslimen angeboten, im Nachhinein Frieden zu schließen, denn die richtigen Ritter und Kämpfer seien noch innerhalb der Burg. Und um weniger Blut zu vergießen, sollte man Frieden schließen. Also Khalid bin Walid ist auf das eingegangen. Muselma war schon tot. Es war ein Anführer von den Gegnern. Und er hat mit einer List eben die Muslime wieder hintergangen. Er ist zurückgekehrt in seiner Burg, wo nur Frauen und Kinder waren und ältere Männer, und sagte zu ihnen, geht hoch auf die Fassade, nachdem er ihnen Kriegsrüstung angezogen hatte. Sie sollten oben auf der Fassade stehen, um es Muslimen zu zeigen. Er sagte, dass alles Hab und Gut die Muslime Kriegsbeute mitnehmen können, aber dass man die Muslime nicht angreifen würde. Khalid blickte in Richtung der Burg und sah, dass es sehr viele Krieger gibt, denn sie hatten Kriegerausrüstung an. Und also Khalid bin Walid, der wusste, dass es eine sehr lange Krieg war, eine sehr lange Schlacht war und viele Muslime getötet und verwundet wurden. So beurteilte Hazrat Khalid bin Walid, dass ihm die Sklaven, die weiblichen Sklaven und männlichen Sklaven und Tiere und anderes Hab und Gut übergeben wird als Kriegsbeute und dann auf der Grundlage der Friedenspakt geschlossen wird. In dieser Schlacht wurden insgesamt 21.000 Ungläubige getötet. Als diese Truppe nach Medina zurückkam, hat Umar zu seinem Sohn gesagt, wieso bist du nicht vor Zaid zum Märtyrer geworden? Wieso hast du nicht dein Gesicht vor mir versteckt? Du hast vor Zaid dein Leben geben müssen. Und der Sohn von Umar hat daraufhin gebetet, dass Allah ihm das Shahadat, also das Märtyrum, auch beschert. Und daraufhin hat Allah ihn zu einem späteren Zeitpunkt in demselben Jahr in der Schlacht von Yamama, nachdem viele Sahaba verstorben waren, auch er Jetzt werde ich zum nächsten Sahabi übergehen. Abdullah bin Makhmacha ist der nächste Sahabi. Sein Name war Abdullah bin Makhmacha. Abdullah Akbar war sein zweiter Name. Er gehörte zu denen, die zu Beginn der Verkündung den Islam angenommen haben. Makhmama bin Abdul Uzza war sein Vater. Bana bin Bint Safwan hieß seine Mutter. Er hatte einen Sohn, der Masaik hieß. Hazrat Abdullah bin Makhrama gehörte eben zu denen, die zu Beginn des Islam eingetreten waren. Und er hatte den Segen erhalten,
einmal Richtung Afrika auszuwandern, Richtung Habscha, Abessinien, und dann die Möglichkeit, nach Medina später auszuwandern. Also er hatte 2 Wanderungen gebracht. Es gibt Überlieferungen, in denen Einzelheiten dazu stehen. Als er in Medina ankam, verweilte er in dem Haus von Hazrat Kalsum. Der heilige Prophet hat Abdullah bin Makhrama mit Hazrat Farwa bin Abu Ansari den Muachat die Brüderschaft geschlossen. Hazrat Abdullah bin Makhrama, als er in der Schlacht von Badr teilnahm, war er 30 Jahre alt, und in der Zeit der Khilafat von Abu Bakr Siddiq, als er in der Schlacht von Yamama teilnahm, war er 41 Jahre alt. Hazrat Abdullah bin Makhrama hatte sehr viel Eifer, sein Leben für die Sache Allahs hinzugeben, und hat jetzt gebetet: O Allah, lass mich nicht versterben, bis ich nicht an jeder Stelle meines Körpers eine Wunde im Wege Allahs erlitten habe. In der Schlacht von Yamama hat er so viele Wunden gehabt, dass er dann schließlich zum Märtyrer wurde und den Märtyrertod erlangte. Er war jemand, der in der Jugend sehr viel Gottesdienst zu verrichten pflegte. Er berichtet, dass er mit weiteren 2 Sahaba zusammen war, und sie haben sich abgetauscht, als Schäfer die Herde auszuführen. Und als ich einst zurückkehrte, sah ich, wie Hazrat Makhrama an einem Schlachtort verwundet lag, und er fragte: Haben diejenigen, die fastet haben, schon ihr Fasten gebrochen? Und ihm wurde gesagt: Ja, die haben schon ihr Fasten gebrochen und aufgemacht. Und dann sagte er: Okay, gib mir auch Wasser, damit ich auch mein Fasten kann. Das zeigt also, dass er auch in der Schlacht gefastet hatte. Hazrat Amr bin Ma'bad ist der nächste Sahabi, über den ich jetzt berichten werde. Er wird auch als Umar bin Ma'bad, es wird auch gesagt, dass er Umar bin Abad hieß. Er gehörte zu dem Zweig Banu Zubair von Aus, dem Stamm von Ansar, an. Badr, Uhud, Khandak, allen Kriegen hat er mit dem heiligen Propheten gekämpft. Amr bin Ma'bad hat in der Ghazwa Hunain, zählte zu denjenigen, die 100 Sahaba, die bis zum Schluss in der Schlacht von Hunain mit dem heiligen Propheten standen und denen Allah später sehr viel Gaben dieser Welt gab. Es heißt, dass 2 Gruppen der Muslime so besiegt wurden, dass der heilige Prophet nicht mal von 100 Sahaba, von 100 Kriegern umgeben war. Es gibt verschiedene Meinungen, über wie viele letztendlich um den heiligen Prophet waren, aber manche sagen, es sind 80 gewesen, manche sagen 100. Also ungefähr diese Anzahl umgab den heiligen Propheten in dieser schweren Stunde. Dann den nächsten Sahabi, über den ich berichten werde, der heißt Nu'man bin Malik. Auch Nu'man bin Kokr wird als sein Name überliefert. Bukhari hat Ibn Kokl als sein Name überliefert. Badl bin Ani, ein Gelehrter
der die Bukhari-Interpretation und Deutung geschrieben hat, hat einen etwas längeren Namen. Salba war sein Name. Und Noman war der Bezug zu seinem Vater. Also Noman bin Kokel pflegte zu henkeln, wenn er gehen. Und sein Vater hieß Manik bin Salba und seine Mutter hieß Amra bin Tizya. Und sie war die Schwester von Hazrat Muzarrid. Er gehörte dem Stamm Khazraj an von Ansar, und auch dieser Zweig war bekannt als Zweig des Kokels. Man Kokel also mit diesem Namen wurde er bekannt. Wieso er Kokel bezeichnet wurde, das habe ich bereits in einer meiner Freitagsansprachen berichtet. Immer wenn in Medina jemand bedürftig war, wurde ihm gesagt, besteige diesen Hügel und verweile dort, wie du möchtest, und kehre zurück, ohne Furcht, ohne Angst, denn du bist da sicher. Und diejenigen, die also in diesem Tal und in diesem Hügelland, also in Medina, ihm, dem Bedürftigen, dem Zufluchtsuchenden, die Zuflucht gegeben haben, wurden als Gawakil, also mehrere Kokels genannt. Mehrzahl von Kokel. Und er war und seine Vorfahren waren ebenfalls wie die Anführer andere Stämme, wie Sa'd bin Ubadah, Banu Salim, Banu Ghanam, Banu Aus bin Khizraj. All diese Stämme hatten also in Medina diese Verantwortung, Menschen Zuflucht geben, und deshalb wurden diese Stämme und die Personen und Anführer von denen Qawakil genannt. Er ist in der Schlacht von Uhud verstorben. Safwan bin Umayyah hat ihn getötet. Numan bin Malik wurde laut anderen Überlieferungen von einer anderen Person getötet. Hazrat Mujarrad bin Ziyad und Ubadah bin Sas wurden mit Hazrat Numan in demselben Grab beerdigt und beigesetzt. Als er in die Schlacht von Uhud hinausging, als der heilige Prophet hinausging, hat er sich mit Hazrat Numan kam zum heiligen Propheten und sagte: O Prophet Allahs, ich werde gewiss ins Paradies eintreten. Der heilige Prophet sagte: Wie kannst du das sagen? Er sagte: Weil ich bezeuge, dass es niemanden außer Allah gibt und du sein Gesandter bist. Daraufhin sagte der heilige Prophet: Du hast die Wahrheit ausgesprochen, und am selben Tag ist er verstorben. Khalid bin Abu Malik berichtet, dass ich meinen Vater ist im Buch der Überlieferung meines Vaters gesehen habe, dass Numan bin Abu Kokel dieses Gebet gesprochen hatte: O mein Herr, die Sonne soll nicht untergehen, und ich bin überzeugt davon, dass du mich mit meinem hinkelnden Bein in das Paradies aufnehmen wirst. Und daraufhin hat Allah sein Gebet in der Tat erhört, und ich habe auch gesehen, dass er darüber den heiligen Propheten gesprochen hat, und ich habe auch in einem Traum gesehen, dass er im Paradies ist und er überhaupt nicht mehr, kein Hinkel mehr hat im Bein. Es heißt, dass ein Sahabi zum heiligen Propheten in Khaybar kam, nachdem Khaybar schon erobert wurde, und sagte:
Ein Sahabi sagte dem Heiligen Sallam, die Kriegsausbeute an jemand anderen nicht zu geben, und also beschwerte sich über ihn, und der Sahabi kam zurück und sagte, wieso man sich falsch über ihn äußern würde. Er habe keinen Muslimen wehgetan, und er war stets, hat stets seine Verantwortung, über die er erhalten hat, auch erfüllt und ihn geschützt und diese geschützt. Und man weiß im Nachhinein nicht, ob der Prophet ihm tatsächlich etwas von den Gaben bescherte oder nicht. Ein Sahabi kam zum Heiligen Prophet und fragte, O Prophet Allahs, wenn ich die Halal komplett einhalte und die Harams komplett einhalte, werde ich dann das Paradies eintreten? Der Heilige Prophet sagte, ja. Und daraufhin sagte er, bei Gott, ich schwöre bei Gott, dass ich nichts anderes mehr tun werde, als dieses einzuhalten. Der Heilige Prophet hat einmal seine Freitagspredigt gehalten. Hazrat Noman kam hinein, während der Heilige Prophet diese Freitagsansprache hielt, und der Heilige Prophet sprach während der Ansprache zu ihm, Noman, verrichte 2 Rakat Sunnat. Also du sollst kurz diese 2 Rakat Sunnat verrichten. So begann er 2 kurze, schnelle Rakat zu verrichten. Der Heilige Prophet erklärte daraufhin, wenn einer von euch verspätet hineinkommt, während der Imam schon seine Freitagsansprache hält, soll er schnelle und zügige 2 Rakat Sunnat verrichten. Hazrat Khubayb bin Adi Ansari ist der nächste Sahaba, über den ich berichten werde. Er gehörte, als Hazrat Umar bin Abu Waqas aus Mekka nach Medina auswanderte, hat der heilige Prophet Hazrat Khubayb bin Adi den Bund der Brüderschaft geschlossen. Hazrat Khubayb bin Adi ist in der Schlacht von Badr verstorben, und er hat in dieser Schlacht Haris bin Amir getötet gehabt, und die Habseligkeiten der Mujahideen wurden durch ihn bewacht. Hazrat Khubayb bin Adi war nach 4 nach Hijra in der Begebenheit von in einer Begebenheit beteiligt, in den Ungläubige von ihm gefangen wurden mit anderen Muslimen und zum heiligen Propheten sallam geführt wurden. Gemäß Ibn Ishaq hat Jair bin Abu Yab Tamimi Hazrat Khubayb gekauft gehabt, welcher er wurde gefangen genommen. Hazur berichtet, dass er zu dieser Begebenheit gefangen genommen wurde und mitgenommen wurde, damit man sich an ihm rächen kann. Ikrama bin Abu Jahl, Akhnas bin Shuaib, Ubaidah bin Adi, Umayya bin Abu Utba und all die, deren Kinder Sufan bin Umayya, haben Hazrat Khubayb gekauft gehabt als Sklaven, und all diese waren Kinder von jenen großen Anführern der Ungläubigen, die in Badr getötet wurden. In Bukhari wird diese Begebenheit von Raji wie folgt überliefert, dass Abu Huraira berichtet, der heilige Prophet hat eine Gruppe von 10 Personen entsandt, um Kundschaft zu betreiben. Und er hat einen Amir bestimmt, und als diese an dem Ort Badar ankamen, welches sich zwischen Asfan und Mekka befindet,
hat jemand über diese Gruppe Banu Lahiyan berichtet und Banu Lahiyan hat dann mit 200 Personen, die alle bewaffnet waren mit Pfeil und Bogen, sind hinausgegangen und sind dann ihren Spuren gefolgt, bis sie diesen Ort eingeholt haben, wo sie Datteln gegessen hatten. Da, wo diese 10 Personen eben kurz angehalten hatten und Datteln gegessen hatten von dem Proviant, welches sie mitgenommen hatten und eben die Kerne dort liegen lassen hatten. Und sie haben erkannt, dass das Datteln aus Yathrib, also aus Medina sind. Deshalb konnten die umso sicherer weiteren Spuren folgen und wurden umzingelt. Schließlich haben diese 10 Muslime umzingelt und es wurde ihnen gesagt, diese sind dann erst hochgestiegen auf einem Hügel und ihnen wurden dann von unten umzingelt und es wurde ihnen gesagt, kommt hinunter, wir werden euch nicht töten, keinen von euch. Asim bin Sajid, welcher der Emir dieser 10 Muslime war, sagte, wenn ich mich den Kuffar übergebe, ich werde niemals dem Wort eines Kafirs glauben und ich werde nicht hinabsteigen. O Allah, so bittet er, gebe, unterrichte und berichte deinen Propheten über unseren Zustand und Khubayb Ansari ibn Dasna und eine weitere Person kamen herunter und die Kuffar haben sie dann festgenommen und haben dann diese gefesselt. Der dritte sagte, das ist eine List und ich werde nicht mit euch gehen. Besser ist es, dass ihr mich hier tötet. Sie haben ihn gezogen und gezerrt, aber er war nicht bereit mitzugehen und am Ende hat man ihn dann vor Ort getötet. Das ist eine Begebenheit nach Jang Badr, nach der Schlacht von Badr. Khubayb wurde von eben den Söhnen von den großen Anführern der Ungläubigen gekauft. Khubayb war also ein Sklave von denen. Khubayb sagte, dass die Tochter von Haris ihm sagte, dass er nun getötet werden würde. Sie berichtet es ihm, dass ihre Ehemann und seine Freunde ihn töten möchten. Khubayb sagte, während dieser Gefangenschaft sagte Khubayb zu der Frau, die Tochter von Haris war, er fragte sie nach einem Rasiermesser und sie gab ihm diesen Rasiermesser und während er dieses Rasiermesser in die Hand hielt, ist einer ihrer kleinen Söhne in der Nähe von Khubayb gewesen und Khubayb hielt ihn mit sehr viel Liebe fest, aber erkannte in meinen Augen, dass ich Angst habe, ihn zu töten. Khubayb hat diese Angst aus ihren Augen gesehen und hat gesagt, hast du denn Angst, dass ich deinen Sohn töten würde? Ich würde ihn niemals töten. Und diese Frau, die Frau des Gegner von Khubayb und der Muslime war, berichtete später, ich habe niemanden in der Tugend höher gesehen wie Hazrat Khubayb. Und als man Hazrat Khubayb hinausführte
aus dem Gebiet Haram, um ihn zu töten, sagte Khubayb, bevor er getötet wurde, dass man ihm gestatten würde, 2 Rakat Namas zu verrichten. Und Hazrat Khubayb hat in aller Ruhe sein Gebet verrichtet. Und als Hazrat Khubayb hat im Nachhinein gesagt, wenn ich nicht denken würde, dass ihr wenn ich nicht wüsste, dass ihr denken würdet, ich würde mein Gebet verlängern aus Furcht davor, dass ihr mich töten würdet, hätte ich noch länger gebetet. Daraufhin hat Khubayb anhu gebetet: O Allah, vernichte sie alle, und sagte dann: Lastu balihina uqtalu muslima bi ayyi shakkin kana wa dhalika fi dhatil ilahi man yasha yubarik ala usali shilbin mumazzai. Diese Strophen las er, bevor er dann getötet wurde. Er sagte: Wenn ich im Zustand des Muslimseins getötet werde, dann ist es mir völlig egal, in welcher Richtung ich fallen werde. Mein Fallen ist für Allah, und wenn er will, kann er in all den zerstückelten Teilen meines Körpers Segnungen reinlegen und diese segnen. Allahumma asim adada ist ein weiteres Gebet, welches überliefert wird, dass Hazrat Khubayb kurz bevor er getötet wurde, gesprochen hat. Was es bedeutet: O Allah, zähle sie und töte sie, ergreife sie einzeln und lasse niemanden übrig von denen. Schließlich hat der Sohn Uqba von Haris ihn schließlich getötet. Also, dass er dort gebetet hat und diese Gebete gesprochen hat, diese Strophen gesagt hat, das ist die Begebenheit, das ist das Ereignis. Laut Bukhari war das jemand anders, der Hazrat Khubayb getötet hat. Und er hat also diese Sunnat, diese Gepflogenheit ins Leben gerufen für jeden Muslimen, der gefangen ist, und dass er 2 Rakat verrichtet, bevor er getötet wird, wie es die Muslime heute zu tun pflegen. Heilige Prophet Muhammad sallam hat von Allah über diese Gruppe in der Tat erzählt und berichtet bekommen, von Allah erfahren, und der heilige Prophet Muhammad, wie es einer der Sahabi, der Anführer dieser 10-Mann-Gruppe war, gebetet hatte, hat der heilige Prophet Muhammad erfahren und den Sahaba vor Ort direkt berichtet, was vorgefallen ist. Als Asim und die anderen, die Khubayb umgebracht hatten, getötet wurden, als Asim, der Partner Khubayb, der einer von den 10 Sahaba war, seine Leiche wurde von Vögeln geschützt, bis die Muslime diese Leiche gefunden haben und mitgenommen werden konnten. Hazrat Khubayb anhu als er dieses Gebet gesprochen hat: Allahumma asim adadan, o Allah, zähle sie und merke sie dir und greife sie einzeln und töte sie. Daraufhin ist ein Kafir, ein Ungläubiger, so sehr ergriffen gewesen, dass er sich auf den Boden hinlegte, und er ist vor Wahn, er erlitt dann Wahnvorstellung und ist dann ein Jahr später verstorben.
Und es heißt, dass ein späterer Muslim berichtete über dieses Ereignis, dass Mushrikin, die zu dieser Zeit anwesend waren, Abu Ayyab, Akhnas bin Shu'aib, Abada bin Nachim, Umayya bin Utbah, das waren diejenigen, die da waren. Und es wird auch berichtet, dass der Engel Gabriel zu dem heiligen Propheten sallam kam und den heiligen Propheten sallam über all diese Ereignisse schilderte. Und die Sahaba sagen, dass wir auch mit dem heiligen Propheten sallam saßen und dass der heilige Propheten sallam wa alaikum salam Khubayb gesagt hat, also dass der heilige Prophet sallam genau zu dieser Stunde erfahren hat über Jibril, dass Khubayb in diesem Moment getötet wurde. Also die Ungläubigen, als sie dieses Gebet von Khubayb hörten, waren voller Furcht und es wurde später über dieses Gebet gesprochen, aber als sie ihn töteten, haben sie sein Gesicht in die andere Richtung von Qibla gedreht und nach einer Weile haben sie gesehen, dass das Gesicht wieder der Qibla zugewandt war, also Richtung Kaaba zugewandt war. Und dann heißt es in einer anderen Überlieferung noch, dass man ihn an einem Ast aufgehangen hat und mit Speeren aufgeschlitzt hat und getötet hat. Einer, der dabei war, der ihn getötet hat, war später Muslim geworden zu der Zeit von Umar al-Tananhu. Immer wenn es die Rede von Khubayb war, ist er in Trance gefallen und ist in Tränen ausgebrochen. Jetzt werde ich an dieser Stelle nochmal erwähnen wollen, dass die Shoba Tarikh Ahmadiyyat eine Webseite gelauncht hat, die über die Geschichte der Ahmadiyyat, über Sirat und Swanne des heiligen Propheten Sallam und des verheißten Messias Islam, über die Sahaba, über die Derwishan, über die Shuhada und Muballighin Silsila, also ihre Lebensgeschichten und ihre sind in Büchern dort vorhanden. Viele Ereignisse, alle Bände von der Geschichte der Ahmadiyyat, die Geschichte von verschiedenen Städten und verschiedenen Örtlichkeiten, Barukate sind dort abgebildet. Viele wissenschaftliche Artikel sind enthalten und verschiedene Ereignisse und Gebäuden, Komplexe, Krankenhäuser, Schulen, Institutionen der Jamaat, Institute der Jamaat, über die gibt es dort Informationen. In YouTube gibt es da diesbezüglich da gibt es auch verschiedene Links, YouTubes, über von Anfang bis jetzt wichtige Ereignisse. Da gibt es auch eine Timeline. Das ist, werde ich inshallah nach dem Freitagsgebet auch launchen. Und dann gibt es eine traurige Nachricht, dass unser altgedienter Mishnadi Safir Rahman Khurshid Sahib, welcher auch in Muballigh in Afrika war und auch in anderen Orten, dann auch der Manager von einer Presse der Jamaat war, im Alter von 75 Jahren vor einigen Tagen verstorben ist. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ich werde das Janaza in Abwesenheit leiten von ihm. Er war ein Enkelsohn von einem Sahabi des heiligen Propheten Muhammad. Auch sein Vater hat die Felder in Sindh bewacht auf Geheiß von Muslim. Er ist
in Dabwa geboren und seine Mutter hat einen Traum gesehen, dass er 1961, worauf er in 1961 in die Jamia kam und dann dort den Abschluss des Shahid erlangt. Er hatte 2 Frauen. Mit der zweiten Frau hat er keine Kinder. Safir Rahman Roshan Ara ist seine Tochter, die auch hier in UK wohnt, und dies ist die Frau von Jamil Ahmad Sahib. Nachdem er Jamia abgeschlossen hatte, ist Safir Rahman Sahib ist in den Büros in Dabwa eingeteilt gewesen, hat dort gedient. Danach in Chakwal als Murabbi im Field gedient und dort ein Jahr lang den Sahabi Hakim Mutullah Sahib zusammen mit ihm hat er dienen können. 1972 ist er nach Sierra Leone versetzt worden und es wird gesagt, als er nach Afrika losreisen sollte, hat Hazrat Khalifat Masih Saleh ihm gesagt, dass er die Menschen dort sehr lieben sollte, und das hat er sich wirklich hinter die Ohren geschrien. Und er berichtet, dass ich in Sierra Leone in einem abgelegenen Ort zu Fuß und mit dem Schiff reisend ankam, und ich wurde begleitet von einem alten afrikanischen Ahmadi. Der Chief dieses Stammes war nicht vor Ort in diesem Dorf, und sie gingen also dann der Geflogenheit nach zu dem Chief Imam und hat entschlossen, diese aus dem Dorf zu werfen und ihnen nicht zuzuhören. Es war schon sehr spät Nacht, und direkt nach dem Dorf hat auch der Dschungel schon begonnen, und es war auch ein solcher Ort, wo auch die Wellen des Meeres hineinkamen, und plötzlich wurden sie von einem Mann, der auf einem Baum sah, in der Nacht in der Dunkelheit gerufen, und dieser hat ihnen in seinem Zelt Zuflucht gegeben. Und man hat plötzlich laute Geräusche gehört, dass nach jemandem gerufen wurde, und dann hieß es, dass der Chief Imam diese hat zurückrufen lassen, und sie fragten nach dem Grund, und man sagte, dass sobald er sie aus dem Dorf geschmissen hat, hat sein Kopf angefangen sehr stark weh zu tun, und er rief sie zurück, und danach haben sie für ihn gebetet, ihm ging es dann besser, und sie haben Surah Fatiha gebetet, und durch das Surah Fatiha haben sie ihn geheilt, und mehr 10 bis 12 Personen haben in dieser Nacht auch die Jamaat Ahmadiyyat angenommen. Und er berichtet, dass Allah auf diese wundersame Weise uns auch eine Bleibe beschert hat und auch Beds beschert hat. Also Khalifat Masih Saleh hat Maschinen für die Presse entsandt, und er hat das dort verwaltet und war der Manager dort, und mit sehr viel Erfolg. Und Hazrat Saleh hat ihn sehr viel gelobt wegen der guten Verwaltung dieser Presse. Danach wurde er nach Nigerien versetzt, und auch dort hat er die Presse der Jamaat gegründet, und mit sehr viel Erfolg. Und da gab es auch ein Ereignis, ein Unfall, wo ein Finger von ihm in die Maschine kam und geschnitten wurde. Und es hat nie so richtig geheilt. Er hat das Saleh Sultan Rahimullah darüber berichtet, und schließlich hat der Nazir Saleh Sultan ihn angeheißen, nach London zu kommen und dort sich machen zu lassen, und erst dann wurde sein Finger richtig geheilt. Und als Mustafa Sabir Sahib, Mubarak Sabir Sahib sollten in einem Komitee mit ihm zusammen, wo er den Auftrag bekommen hat, auch die Presse gründen, und Alhamdulillah all diese
Druckereien, Pressen, die er gegründet hat, sind immer noch am Laufen. 17 Jahre hat er dort gedient und 1988 hat Hazrat Mr. Rabi Rahimahullah ihm gesagt, er soll nach Kamerun, als Hazrat Rabi in Afrika, Nigeria war, hat ihm gesagt, dass er nach Kamerun gehen sollte und dort die Jamaat gründen sollte. Er hat sehr schwer ein Visum bekommen, aber durch seinen Eifer hat Allah Ta'ala Wege und Mittel beschert. Auch ein Radio wurde durch seine Hand gegründet und eine große Familie hat den Islam, die Ahmadiyyat angenommen. Und er kam danach nach Pakistan zurück und in Lahore hat er als Murabbi gedient. Und auch dort, als er immer hierher kam, als er immer in London war, hat er auch im Office vom Private Secretary gedient und wegen Schlaganfall, welches er vor kurzem Zeit erlitten hat, war er krank und Allah hat ihn ist schließlich verstorben vor einigen Tagen. Möge Allah ihn seine Erbarmen und ihn in seiner Barmherzigkeit hüllen und möge Allah seinen hinter Verbliebenen Geduld bescheren. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله